Da regen sich die Menschen auf, weil ich mit einem Mädchen gehe, das sich vom Strich ernährt und meine Wenigkeit dazu. Ich hab die kleine Kröte schrecklich gern, bürst ihr die Kleider, putz ihr auch die Schuh, damit die Offiziers und Kammerherren sich wie im Himmel fühlen, in dem Bordell, in dem wir beide wohnen. Ich bleibe immer vornehm und diskret und warte, bis die Kundschaft wieder geht. Dann zähle ich schnell die blanken Taler nach und wehe dir, Margot. Wenn einer fehlt, zuweilen wird auch einer abgekehlt, weil er sich heimlich drücken wollte aus dem Bordell, in dem wir beide wohnen. Mitunter nag ich auch am Hungertuch bei meinem fetten Schwan, weil der Besuch ins Stocken kam. Natürlich hat sie Schuld und muss gleich Wäsche, Schmuck und Seidenkleid versetzen gehen. Mein Gott, die schöne Huld, hört auf, hat man kein Geld zur rechten Zeit. Ich muss ihr oft den Arsch versohlen. In dem Bordell, in dem wir beide wohnen. Dann gibt sie endlich Ruhe und lacht und lässt ein Fürzchen und lockert schnell ihr enges Miederchen und nennt mich lieber Schatz und löst ihr Schürzchen. Dann schlafen wir. Und beim Erwachen legt sich die dicke Sau mit ihrer ganzen Last auf mich. Puh, dass sie das Kind nicht tötet, das sie trägt. Ich werde glatt wie ein Gedankenstrich. Dann macht sie's mir, dass mir die Ohren sausen. In dem Bordell, in dem wir beide hausen. Jetzt merkt es euch, ihr Herren. Wenn ihr für eine Nacht ein Mädchen sucht, das alles mit euch macht, dann seid ihr uns willkommen in dem Bordell, in dem wir beide wohnen.